Hallo, mein Name ist Franzi Stiegelmeier, ich bin Mitglied in der Deutsche Bank Reitsport Akademie und ich will euch heute zeigen, wie man schnell und einfach seine Stiefel auf Hochglanz putzen kann. Als erstes muss man natürlich erst eine Schuhcreme, am besten mit der Bürste sehr dünn auftragen, nachdem man mit einem feuchten Lappen schon mal die Schweißränder, das geht am besten direkt nach dem Reiten, einmal ein bisschen abgewischt hat. Dann möglichst dünn die Schuhcreme, auch besonders wichtig, dass man hier an den Kanten auch die Schuhcreme ordentlich verarbeitet. Einmal dünn eincremen, gleichmäßig auftragen. Ich habe die Schummelreitstiefel, die haben poliertes Leder, da tun wir uns nachher ein bisschen leichter. Innenseite vom Stiefel nicht einschmieren, sonst habt ihr nachher schönes Gequietsche am Reiten am Sattel. Das hört sich ja immer nicht so gut an. Wenn ihr den einen fertig habt, kurz trocknen lassen. In der Zwischenzeit könnt ihr den anderen bearbeiten. Auch wieder dünn eincremen, ordentlich hier unten an der Sohle. Auch die Ränder. Innenseite nur unten am Fuß, überall wo der Sattel ist. Oder wenn ihr so Haftleder habt wie hier, auf keinen Fall Schuhcreme ran. Sonst geht das schöne Haftleder kaputt, dann habt ihr nichts mehr von eurem Nutzen. Wieder gleichmäßig auftragen. Dünne Schicht. Und dann geht es schon zum Glänzen. Ideal ist es, wenn man es ein bisschen länger trocknen lässt, also abends einschmieren meinetwegen und in der Früh vorm Start kurz polieren. Zum Polieren eignet sich eigentlich echt super. So ein alter Wolllappen, wie ich habe. Oder ein Lammfell, das ihr für die Pferde auch kennt. Oder im Zweifel einfach einen alten Darmstrumpf von der Mama klauen oder selbst. Und dann einfach schnelle Bewegungen hier drüber, über den Schaft und über den Fuß. Und ihr seht schon, so bekommt man schnell einen schönen Glanz auf den Stiefel. Auch hier Innenseite nicht vergessen. Den Schaft immer von oben nach unten. Den Fuß von rechts nach links. Fertig. Und schon habt ihr einen sauber geputzten Stiefel für euren Turnierauftritt.